Samstag, ich flex. Freitag, ich flex. Samstag, ich bumse deine Ex. Deine Ex. Herzlich willkommen zu Glanz und Gloria. Damals in der Schule haben mich immer als Letztes gewählt im Turnen. Das war so ein einschneidendes Erlebnis gewesen, dass ich heute immer noch in Therapie muss. So, aber genug persönliche Sachen, das interessiert nämlich niemand, heute wie damals. Und wegen dem schalten wir zu der Cannabis-Messe, dort schauen wir, wer der grösste und schönste Besen bauen kann. Also Jungs, ich gehe jetzt noch Burger King. Wer will noch etwas, du? Ich bring dir einen Whopper. Oh, hoppla, jetzt bin ich im Kreis gelaufen. So, ich bin jetzt im Burger King gewesen, habe noch den Eddie angetroffen da. Und ja, sie haben leider keine Cola Zero mehr gehabt. Also, ja, ist ein bisschen schade, aber. Hey, leck mir, der Manu, ciao! Hey, der geile Sie. Jo, leck du mir, das ist der Manu gewesen, weißt du, der spielt mit mir Handball. Ja, ich muss wirklich sagen, ist einer der geilsten Messen und ja, nicht nur wegen Weed, sondern auch, ja, wir haben noch schöne Frauen, oder? Ja, das glaubst du nicht, und dann hat es gerade Bumm gemacht und der Bong ist durch die Luft geflogen, voll am Adrian am Kopf, oder? Oh, Bruder, die Scheiße ist, glaub ich, gestreckt. Ey, der Scheiß vom Erdu, Kopf. Der ist, glaub ich, gestreckt. Ich bin noch nie so drauf gewesen. Ich weiss nicht mal, wo ich bin, oh Gottverdammt. Hast du immer gesagt, ein Bändrin aus der Shisha-Bar, dem darfst du nicht über den Weg trauen. Einfach nur geil, ich komme jedes Jahr gerne wieder da hin, um den Leuten zuzuschauen, wie sie am Ganja ziehen, wie ich damals. Es ist jedes Jahr wieder eine Freude. Es ist einfach wunderschön da. Ja. Ja, was meinst du, soll ich mal voll aufdrehen da? Und durch die Stadt, yeah. Also ich muss sagen, stilistisch ist es jetzt nicht so mies, ich finde es nicht so schlecht. Also, interessant. Neuer Vibe. Ich bin ehrlich, ich habe viele gute Newcomer, aber der, der gerade läuft, das ist eine Katastrophe. Meine abschließenden Worte zu diesem Festival/Mess: Willst du Döbel, pack deine Zügel und komm an die Messe.